Und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manolo. Ich hoffe, euch geht's gut. Ihr seid alle gesund und gefräßig. Wir haben ja letzten Dienstag haben wir ein Community TTT gehabt. Das ist fast 4 Stunden gegangen. Wir haben Spass gehabt ohne Ende. Wir zeigen euch jetzt hier ein kleines Best-of. Es wird auch ein recht langes Video geben. Ich hoffe, ihr habt Spass dran. Merci fürs Zuschauen. Wenn es euch gefällt, lasst mir doch am Schluss ein Daumen hoch da. Viel Spass. Euer Nulu. Genau. Twitch, es startet. Hallo, hallo, wir sind live. Hallo, hallo. Nein, nein, Hallo. es läuft noch Also Werbung, ich finde es den läuft noch Justin Werbung. Bieber toll. Didi. Du da. Nein! Du blöder Horni. Nein, sag Blöder mal, Horni. Ey, Hurri! Wer ist jetzt da eigentlich alles dabei? Paar, Riesenliste. Der Horni oder Didi Knall. Jeder Horni Swiss abgeschossen. Solution, okay. Er hat aber auf Ja. mich geschossen. Und ist er unschuldig? Keine Ahnung, Ich er hat weiss mich nicht. geschossen, jeder dritte Confirmen! Du darfst mir jetzt sowieso alle Hallo sagen, mir spielt keine Rolle, wer tot und lebendig. Hallo. Hallo. Swiss Solution, wo bist du? Guten Manolo. Abend! Hallo. Hehe. Ah, kannst du vielleicht das Healpack kaufen? Der Horni hat mich zugerichtet. Ja, schon jetzt. Komm Ah. mit. Wie komme ich jetzt da rauf? Anu, was bist du am machen? Ich bin heute mit dem Nattel am Einstellen, dass ich den Chat anschauen kann. Kein zweiter Bildschirm. Eben nicht. Ah, Noob. Das wäre schon der erste Spendenaufruf. So. Spendet für Zweit- einen Anu für einen zweiten Bildschirm. Zweiter Bildschirm. Wie viele Leute sind wir eigentlich? 1, 2, 3, 4, Der Horni 5, ist schon. 6, Komm ich da rein? gewesen. 7, 8, Da 9. durch die Tür. Was, wer hat der Horni Anu, wieso zielst du auf mich? wer hat der Horni umgelassen? Der Didi. Wer Ja, hat aber er das? hat auf mich geschossen. Er hat auf die Kiste geschossen, du auf ihn. Er. Die? Ja, aber gleich bestätigen. Didi? Er hat auf mich Ich habe geschossen. sie ja. Ich habe die Leiche ja bestätigt. Didi. Er hat nachher auf mich geschossen. Böse Didi. Ich hab 13 HP gehabt, ich hab ihn nicht killen. Okay. Das Swiss Solution kann es bestätigen. Yeah. Killen. Also ich Ja. war dabei gewesen und ich hab das nicht so gesehen, also lass jetzt mal. Also Detective Der ist Hor- Swiss ich hab Solution. Ist das wahr, Swiss Solution? Was? Was hast du gesehen, Sarum? Also ich hab das Nein. so gesehen. Ich hab Nein, nicht der Sarabu, nicht der Sarabu. Da liegt Er auch ist- tot. Ah, das ist der Horni. Jetzt bist mal still. Swiss Solution ist Detective. Ja, das bin ich. Eben, was hast du gesehen? Wer hat Ich der hab Didi nichts gekillt? Wer hat der Didi gekillt? Didi? Der Detective? Kannst du Ja, das nicht. bestätigen? Detective mit, da hinten Der hat er Didi? einen Hieb. Das ist der Das ist der Horni. Horni, nicht der Didi. Und ich habe ihn nicht gekillt. Du hast also, Nein, ich hab den Horni gekillt! Aber wieso bist du da nicht angehittet? Weil ich gerade von Swiss Solution ein Ich hab ihn Healpack gekillt. bekommen habe. Aha, okay. Aha, ja verstanden, du hast ihn nicht geheilt. Okay. Scheiße. Aber ich habe das jetzt immer noch so gesehen, hört jetzt. Didi? Oh, wer schießt? Ich sag auch nicht. Daramu. Danu! Danu! Anu ist! schießt! Anu! Ja, Anne! Sau! Aber der Sarawu, niemand gemerkt. Didi, niemand gemerkt. Didi, du du hast zuerst mich mit mit der der Shotgun richtig Oh, Das war eine Lüge. Das ist die deine Lüge. Für das Swiss Es kommt nicht Solution darauf an, was weiterzustellen. was passiert ist. Es kommt darauf an, Drei wie- Traitor gewesen in dem Fall. Hä? Ich bin Detective. Ja, aber schon, ja. Okay. Komm mir jetzt nach oder sag ich kille die Tiger Boy. Das ist jetzt aber schön aggressiv von dir, Horni. Das war voll die Drohung gewesen, Mann. Gesehen. Hey, ich hab eine Sau doof, ich hab eine Sau doof! Nein, gib mir sie! Ja, Mann! Gib mir meine Sau drauf! Auch so doof. Becky, Am zeig. Arsch ist Ja, finster, Horni. Alter. Horni bei mir. Ja, Haut alle bleib ab. ruhig. Gib mir meine Also, Sau ich will drauf! eigentlich keinen Igel. Hey, wer ist das? Schrotti, geh weg! Becky, Schrotti, bedroht ich hab mich! eine Sau doof. Schrott mich! Oh. Ach, die Hier wird bedroht mich. geschossen. Was Ach, bedroht? Ja, Nein. ist geschossen. Auch eine? Also komm, Schrotti. Sagt man dir Brüder eins. Ja, hab ich. Wir sind Brüder jetzt. Ja. Ist gut. Du Also, gehst ins verschanzen rechte wir uns. Fenster, ich ins linke. Wow. Nein. Hilfe, Hilfe, auf mich! Nein, Melon ihr Haus ist scheisse. Melonlauncher auf mich! Melonlauncher, Melonlauncher, Melonlauncher auf mich! Launcher. Oder, Emu, Schrotti, ah komm. nein. Ist bei mir. Hilfe. Ja, wer ist das? Irgendetwas ist explodiert bei dir. Ja, das war bei mir gewesen. Ich habe nur 48 KP, ich lege die Waffen ab, ich komme mit der erhobenen Händen raus. Ah, scheisse. Didi, Didi, Achtung! Didi! Ja. Okay. Also, wenn ich ganz ehrlich bin, glaube der Anunu ist es. Er ist der Einzige, der mich gesehen hat. Ist Ich denke, der Anulu ist es. Ja, ich glaube, ich habe jetzt gescheit ertappt. Bist du jetzt Ich weiß nicht. Immer noch von der Kille. Ah, da ist Spanky da. Ja, der Honi läuft mir nachher. Wir müssen in den Untergrund. Ja, irgendwie das Gefühl, du bist der Einzige, der die Map kennt und der Einzige, der wir spielen die Map die ganze Zeit, Alter. Wir spielen die ununterbrochen, weil das ist unsere Lieblingsmap. Oh. Muschigan! Oh mein Gott! Muschigan! Wirft er mit Ponys? Ah, hinter mir! Trotti! Was? So ich? Trotti! Nein! Geht doch das? Das hat Schrotti gekostet. Schrotti ist draufgegangen. Hat er seine Waffe liegen lassen? Ich habe einen Ziegel, bitte! Nein, oh, oh. Ich habe sie aufgenommen. Oh oh. Ich sag mir heute. Mann, was ist das da? Anulu, aufpassen. Gang weg, gang weg, weg, Da ist gerade so jemand rein, okay. Musst du schleichen? Ich komme nicht weit. Ist mir gleich, gang weg. Ich habe es schon confirmed. Was hast du confirmed? Wow, wow, wo ist es hergekommen? Shit! Muschigan! Was? Nein, das ist ein Dings, Feuer, Molotov. Didi, lebst du noch? Ja. Das war 100% ein Spanky. Oder der Tigerburg, ist das nicht? Ich, da bin ich Schöne. Tiger, was meinst du dazu, dass jetzt gerade ein Molotov in der Nähe explodiert ist? Keine Ahnung. Hm. Okay, ja, kann man Geld lassen. Swiss Solution! Nein, etwas nicht. Swiss? Da! Hey, Alter, du kommst mir hure verdächtig vor, Mann. Ja, das finde ich nicht. Ich verstehe schon gerade das Spanky, ich glaube, das Spanky ist im Fall. Was? Wieso mehr, Mann? Ich bin froh, dass ich in dieser Runde nicht verdächtig. Da hinten ist auch einer tot! Da! Ja, ich hab etwas gehört. Da, jetzt ein verdächtig da! Der kommt dann um mit Suit die ganze Zeit! Ja, der kann mich niemand wegsnipen. Wer ist da mit dem Grappling Hook? Ah, der Patschke, okay. Ja, der Patschke. Wer hat den Sniper? Das verwirrt die ganze Zeit. Du hast das Gefühl, jetzt kommt Tiger, was hast du für eine Waffe? Was ist das da? Swiss. Ah, Spanky. Irgendjemand hat einen Hurni erschossen mit einer Sniper. Ah! Ich bin so dumm. Da, der übliche Ich habe das Gefühl, es ist auch da. Ah, da. Ich glaub, ist der schon confirmed? Der ist schon ja, der ist nämlich vorher über mir gestanden, wo der Molly auf mich drauf geht. Spanky fährst jetzt auch schon an. Da kann ich ihn gar nicht steuern. Ich muss jemanden schiessen. Musst du. Also ich bin für den Spanky oder den Tigerboy? Ich bleib beim Tiger. Spanky, was meinst du dazu? Das sag ich, der bin ich für Didi. Ich weiß es nicht! Ich bin weg von euch. Ich bin für Didi. Nein! Nein! Er läuft in die Kacke, der Mongo. Didi, komm weg. Dann ist es Anulu, er will... Oh shit, ist gerade das Bier runtergefallen. Nein! Dort ist jemand runtergefallen. Wo? Was wo? Ah, der Tigerboy. Ich will jetzt mein Bier zusammenwischen, Mann. Hallo. Wieso verfolgst du mich? Ich frage nicht dich. Aha. Was? Didi. Wieso bist du eigentlich wounded? Hey! Wer? Weil ist der Didi. Ich worden bin vom Molotov vielleicht. Oh. Okay, jemand sucht Stress. Ja, ich würde sagen, es ist, der Didi und der Swiss. Okay, ich mach das Swiss. Bleibst du da, Swiss? Okay. Er schiesst mich. Ja, du weißt ja keine Hemmungen. Ja. Sollen wir jetzt wirklich erschiessen? Spanky! Spanky, hilf mir! Hey, Didi! Du kleine, miese Ratte! Oh. Ich hab gewusst, es ist Didi! Also, gleich muss ich die Freundschaft künden. Hey. Oh! Wie kann ich das? Was ist jetzt das? Komm hier runter. Was ist was gewesen? Etwas hat mir auch angemacht. Was? Didi! Stirbt das Sau! Also der Didi! Wieso der Didi? Er ist Traitor, jetzt gewusst. Du kleine Bitch, du kleine Bitch, du kleine Snitch! Der Angel. Nice, nice, nice. Wir sind ja nicht ganz... Der Didi hat ihm gesagt, er soll runterspringen, er hat nicht gefolgt und dann habe ich ihn gekillt. Also er hat zuerst auf verschießen, wollte ich einfach mal so erwähnen. Wer ist Detective? Horny. Horny, komm, wir müssen das verschanzen. Nice, Horny. Habt die Schnur und lass mich Frieden. Der Schrotti ist sowieso Traitor, den musst du eh grad verschießen. Ja, der Schrotti, den musst du immer verschießen. Das sagt schon der Name. Ja. Was? Ja, ein Haar im Mund, das ist nicht gut. Schluck's runter. Nein, Schrotti ist gut, das ist ja in jedem Haus einer. Schau mal, schau da, ich hab Sherlock Holmes Mütze gefunden. Voll. Nein, hey, wer ist worden? Vom Anulu. Anulu? Anulu? Ja, Anulu. Anulu? Ja, Anu. Anu! Das ist, ich will mich rechtfertigen. Anu, lebst du noch? Anu? Der Sarabu hat die Leichen entführt und will sie wiederbeleben, die Sau. Ich lade ihn um. Der ist es, der ist es, eindeutig. Das ist... Der Sniper, was geht jetzt so? Was geht jetzt so? Der auf dem Dach war er. Er hat einen langen Namen gehabt. Nein, warte, ich muss... Warte. Schaust du, Horti, Horn, ich werde bestätigen, warte, schaust du. Erschossen, sorry. Sorry, tut mir leid, aber... Mann, Saramu, was laufst du mit einer Traitorleiche davon? Ja. In einem anderen Raum? Wer ist der andere? Wer ist der andere? Wer ist der andere? Der andere ist ein Traitor, der andere ist ein Traitor. Wieso ist der so lustig? Wer hat das auf mich geschossen? Horny, was soll das? Das ist Selbstverteidigungsmechanismus, tut mir leid. Gegen mich? Ich habe nichts gesehen, Spanks. Tut mir leid. Ich gebe dir das Geschenk. Ein Leben habe ich verloren. Ich gebe dir das Geschenk, Schrott. Ich gebe dir das Geschenk. Was hättest du am liebsten? Was? Die UMP, die MP90, der Revolver. P90, Revolver. Ja, Revolver gebe ich dir. Bei Equipment, so, also jetzt muss ich da jetzt so, shit. Also wenn ich jetzt du jetzt Traitor ausrüsten, hupet. Hier, nimm Magnum. Für dich. Denk nicht von mir. Ich kann sie nicht aufnehmen. Das ist gut, es geht nicht. Denkt. Ja? Ist nämlich einmal 5. Schrott 1! Okay. Wer? Der Schrott 1. Okay, Anu. Okay, was machen wir, Anu? Solution ist immer noch, oder? Nein, ich bin's nicht. Da ist er, der Schrotti! Verdammt! Nein, geh weg! Ah. Ha, down! Zwei Traitor down! Anulu? Hm. Du bist ein bisschen ruhig. Was? Nein! Jetzt bin ich so erklüpft. Oh, was? Was ist passiert? Ja, der Honig umgelassen. Ich komme um die Ecke und dort steht einer und ich drücke ab mit der Schrotflinte. Komm, du bist doch, Mann. Nein. Warum bist du gewundert? Ja, ich habe ihn sogar bestätigt. Tiger ist low, warum? Glaubst du irgendwie nicht? Sorry, Honig. Ja, Anu, das ist irgendwie nicht so ganz... Mann, der war wirklich doof, Mann. Dort ist eine Kiste, was... Ja. Hallo. Didi? Ja? Ah, ist erst einer gestorben? Nein. Oh, du hast schon abgesehen. LOL! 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 Wer? Bei mir ist gerade einer vorne dran gestorben! Mit dem Traitor Sniper! Vor meiner Nase! Vor meiner Nase! Wenn er liegt, das ist der Didi. Was? Nein, ist nicht. Ich glaub's nicht. Anulu! Es ist der Anulu! Ich nicht! Alles klar. Mal ein bisschen. Lalle! Ich bin gerade gemütlich hergelaufen und krieg an der Folge Headshot ins Gesicht. Das war fair, Didi. Ah, shit. Sie hat er vor der Schnauze weggeschossen. Ja, ich hatte zwei Möglichkeiten gehabt. Du hast Schwein lebst noch, 50-50 Chance. Wie viel leben noch? Ja, nicht zu viel. Also wie viele Traitor haben wir jetzt schon? Einen. Einer ist Danulu. Danulu ist einer, ja. Also fällt jetzt... Es ist ja nur... Hä? Es sind doch nur zwei. Es sind drei. Aha. Dann ist es der Tiger, ziemlich sicher. Der beobachtet mich ein bisschen zu sehr. Also nur noch, auch noch mal zum Sagen, wenn drei Traitor sind, ist Wiederbelebung verboten. Das wäre Stimmt, danke, merci für die Regeln, Spanky, das habe ich voll vergessen. Das stimmt, Wiederbeleben verboten, habe ich der einen Traitor. Wer schießt? Schiess ein bisschen in die Luft. Oh, der Tiger ist es. Der Tiger ist es. Okay. Er hat jetzt gerade den Didi gekillt. Er killt mich jetzt auch gerade. Das geht's nicht! Scheiß Hure Leiter, Mann! Und ich habe nur zwei HP gehabt. Ohne willst du nicht auf einen Kriminalraum anschreiben. Wer ist jetzt da? Wer ist jetzt angefallen dort? Ich. Honi, er ist Zweiter. Komm nicht näher, Schrott, also da gibt er einen Igel. Willst du einen Igel? Ist gut. Oh, Digel, Digel, das ist ein Ja, ich bring dir einen Igel. Solution, Swiss Solution X, X, Y, Z. Ist es eindeutig gegen den, der mein Auto kaputt gemacht. Okay. Mein Team, ich habe ihn. Bitte ruhig, bitte ruhig, bitte ruhig. Eben, gut von der anderen Seite. Hey, Spanky, Spanky. Dicker ist tot. Nein, der Horni hat auf mich geschossen. Ich bin nicht. Salomo ist zufrieden! Salomo ist zufrieden! Salomo! Oh! Warte, hier, confirmed, ich habe ihn umgelassen. Jetzt bitte schön. Du hast mit deiner scheiß Pumpe auf mich geschossen, Mann! Ich stimmt gar nicht! Ah, der Salomo! Du fliegst ja noch! Nein! Da rechts, da rechts, da rechts. Da ist nicht! Nein! Oh Falsche Gott! Was hast du auf mich geschossen? Ja, ich hab geschossen! Es sind viel zu viele Feinde. Oh, Double Headshot, Mann. Oh, da, da. Ja, merci. Also ich würde jetzt mal Was sagen, ist denn das für ist ein wunderbarer sozialer Abgang Ah, ja, vom gell. Patschke. Ja, tschüss, Patschke. Oh, da ist gerade einer zu fliegen. Da ist gerade einer zu fliegen. Der Didi ist Traitor gewesen. Hä? Da hier ist der What? Horni bedroht mich! Horni bedroht mich! Wo ist der Horni? Bedroht dich der Horni! Ich bin Detective! Der Horni bedroht dich, Detective! Leute, Nur schnell. Da bin ich gespannt, was der Didi für eine Geschichte erzählt. Hat auch einen Traitor-Fall ausgelöst? Ja, Oder einen anderen Trade. Was? Stand-off? Das ist aber fies. Das ist aber fies, ich habe keinen Schrott drin. Scheißegal. Scheißegal. Da hat jemand böse gelacht. Der Anu. Wir sagen nichts, gell? So. Ich hole jetzt mal mein Notizbüchlein vor, dass ich besser die Analyse schreiben kann. Ich gehe rasieren, wirst du angeschossen, der Hocker ist? Was? Was rasieren? Was rasieren? Ich rasiere. Unschuldig! Ja, ja, ja! Also ich bin safe, eindeutig. Hey, Spanky, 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 Spanky! Ja, Spanky! Unschuldig! Spanky! Rocco, wo ist der Spanky? Spanky ist safe, eindeutig. Genau. Was? Nein, du bist halb safe. Bitte ist das ganz... Spanky, Spanky! Was? Was? Hey! Hey! Drück mal. Ist der Horni... Der Horni hat das... Horni, wer ist es? Jetzt gibt es Spanky umgelassen. Er war Traitor gewesen. Leute... Es blitzt, es war ein bisschen ein Blitzer gewesen. Hey, wieso ist da ein NPC drin? Der Knopf ist verschwunden, Rocco, ohne Scheiß. Ja, der Anunu gefunden. Es blitzt jetzt auf der anderen Seite, es ist so, da bin ich wieder. Okay. Digga, das wird im Notfall auch schreien, gell? Also, Saramus, Saramus, Saramus. Ja, ich wollte zuerst noch sagen, aber schau den zuerst. Und so war es zu spät gewesen. Das Schlimmste ist. Schlimmste ist. Und der Hurni. Rocca, Didi. Hallo. Was? Ey, ohne Witz. Ich hab's erst geschnallt, als ich gestorben bin. Ey, Explosion gehabt, ey. Ich bin dann hinter dem Detective gewesen. Spanky? Wer ist da? Detective. Was? Lol. Also, der Solution, hä? Wo ist der? Und der Didi hat jetzt gerade zugeschaut, wie er Spanky hat umgelassen. 100%. Nein, das ist der Spanky, weil der Didi hat umgelassen. Hey, lass da. Spanky! Böse Käfer. Mehr verschont er noch. Ich hätte die einfach nicht gesehen. Spanky. Oder also auf den Spanky schiessen. Ja, Spanky schießen, ja. Spanky und Ist er Solution. eigentlich? Also, Der ist da irgendwo am Rumfisseln. ja, ich bin auch am Rumfisseln. Ah, Anu, hoi. Schrott 1. Hast du ihn gesehen? Ah, ich meine, das ist du. Nein. Das ist der Ding, meine ich. Der Banky. Und du könntest theoretisch auch noch sein. Es könnte eigentlich immer noch 3 sein. Hey, Anton, da bin ich noch der einzige unschuldig. Dort! Spanky! Wo? Ah! Ich komme nicht an gegen das Rotteil! Hallo, wer ist noch da? Schon mit mir reden, wir sind noch die letzten zwei. Deine Kollegen habe ich schon umgelassen. Hallo. Hallo, mein Kleiner. Nein! Nein, Simon, 3 gegen 1, hey! Peng! 3 gegen 1! Die sind alle fertig, weißt du? Jo! Der ist ja nice. Hey, der Sarawu hat mir ganz heimlich etwas geschrieben. Schnauze. Also ich Was, bist du im Cheat oder was? Nein, ich hab den Schrotti fertig gemacht, der mich abgeknallt hat, wo ich meine Pseudo wollte. Also ich zitiere, hä? Du Arsch. Ich werde dich jagen, ich werde dich finden und ich werde dir deine dreckige Rosetten auf. Darf ich? Darf ich? Da gibt's aber nicht viel Damage. Mo, schau doch! Hi Spanky. Ich bin hier. Hallo. Du hast Glück gehabt, ich habe die falsche Waffe geholt. Was schießt da? Sorry. Wer schießt? Du hast versehen auf linke Maustaste gekommen. Ah, da ist er! Dunger beim Auto, im Weissen. Wer? Wo beim Auto? Der Didi, unsichtbar. Wo ist er jetzt wieder? Ich schiesse Muss ich mal wieder auf, ist gut. Schiess mal einfach. Ja, Achtung, Nein, Achtung, der nicht, der nicht, der Er ist plötzlich, ich will dich nicht treffen. er ist plötzlich einfach vor mir gestanden. Wer ist... Ah, Wo ist er? ich sag jetzt nicht. Weißt nicht? Einer ist runtergefallen. Ja, es sind noch 3 Traitor und wir wissen immer noch nicht wer. Der Didi unsichtbar! Wo? Irgendwo, ich hab etwas gesehen. Bei mir! Ja, das Wo, ist so ein wo? umrissener Arsch. Nein, ich werde von etwas anderem. Wo ist der? Ist der jetzt tot, oder was? Wo? Ich bin der letzte Schneifen. Wow! Didi! Nice, Didi. Hey, der Saramu hat mir schon wieder etwas geschrieben. Saramu, Cheater! Der Kleine Saramu Frage, hat haben mir jetzt wieder... gerade alle Terrorists überlebt? Ich kann leben, ich lebe. Er ist tot, er ist tot. Diggerboy oben. Bitch! Oh, der hat auf mich Schau, er ist geschossen. sogar Jetzt gerade. Traitor gewesen. Diggerboy, nein, Anulu. Würdest du bitte... Saramu. Saramu? Anulu. Seh dich, Didi! Seh dich! Was ist? Nein, Ist etwas gewesen? komm nur noch einmal. Du unsichtbarer komischer Vogel da. Anulu, was ist los? Hast du wieder zu viel LSD getrunken? Getrunken. Ich komme jetzt schon nochmal dort rauf. No! Yes, verwünscht! Ja, jetzt habe ich dich gesehen raufgekommen. Aber ich habe dich von unten verwünscht, Anu. Ja, ich seh's, ich seh's. Kleiner Hinweis. Wir sind alle drei gewesen. Ja, ich weiss. Das habe ich eigentlich auch geschnallt. Ich finde den Titi seine Schrei einfach legendär, Mann. Ja. So. Ja, aber so wissen wir alle. Die hure Bitch schiesst auf mich. Rastet voll aus beim Didi oben. Ich find's göttlich. Weißt du, das ist der geilste Ausdruck, den ich je gehört habe. Nein. Was Aus dem Appenzell, aus dem Appenzell. Für ein BH. Die nennen das eine Püppi-Kratte. Sicher. Wie sehen die aus, Mann? Ja. Die Berner halt. Nein, Appenzell, Mann, Appenzell. Aber ich glaube, ein Berner hat auch noch Freude an dem, oder? Ein Pöppi-Kraten. Bei uns wäre so ein Pöppi-Halter. Ja, oder ein Dudlerhalter. Kraten ist nicht Berndeutsch, oder wie? Kratten, das sagt man jetzt gar nicht. Ah, richtig, ja nicht. Ich kenne nur Krise-Kratten. Okay, okay. Baselbiet, ich kenne das jetzt noch. Kratten. Hey, Schrotti, was bedrohst du? Bei wem? Bei mir ist es macht Bliling. Ja, bei mir auch. Was ist das? Anu! Nein, Anu, was hast du gemacht? Schrotti? Ja. Anu ist gerade gestorben, weil er dort angelaufen ist. Ah. Dem Teil. Tiger, Vor meinen Augen! Das ist mir sicher blind durch den Rücken. Ich will nicht gucken, ah, ich weiß nicht, ob ich das. Toll, Fox, wie ist das? Bist du auch Bin nicht. AFK? Okay, ich kann. Scheint so, hä? Unfeststellbar. Aber Dali, jetzt. Hey, hoi! Hey, ich bin parat sterben. Hey, ich glaube, das kannst du auch brauchen. Nein, hey, ho! Das ist Rotti und ich. Sofort. Rotti und ich sind tot jetzt zuerst. Geht sofort aus dieser... Weg! Hey! Oh, Uschi! Nein! Nein! Burning! Oh mein Fuck, Gott! Scheiße! Ich brenne! Wah! Wah! Egal, die Russen kommen! Schrotti ist schon da, der ist innocent. Oh mein Gott. Mike, bist du raus? Nein, ich bin der Tinger. Was lebt denn noch, Jungs? Der Anulu ist es, weil der Mike weiss gar nicht, wie eine Molotow funktioniert. Ja, hallo, ich bin mich da versteckt. Ah! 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 Ah!